Ich bin nach Hause gekommen, um die Felder zu bestellen und zu Gott will, eine Familie zu gründen. Dann willst du mich also zur Frau? Das kommt etwas schnell, aber wieso nicht? Hast du jetzt um meine Hand angehalten? Ich liebe dich. Immer schon. Ich will dich heiraten. Er träumte von Frieden und der Frau, die er liebte. Ich will ein Heim und Kinder. Doch was nützt euch das, wenn ihr nicht in Freiheit lebt? Doch sein Schicksal sollte sich im Kampf um Ehre erfüllen. Als Herr dieses Landes will ich die Vermählung segnen, indem ich der Braut in der ersten Nacht der Ehe beiwohne. Geht wieder nach England und lasst sie dort wissen, dass Schottlands Söhne und Töchter euer Eigen nicht mehr sind. Er scharrt neue Freiwillige in jeder schottischen Stadt um sich. Ich schlage dich zum Ritter Sir William Wallace, Hüter und höchster Beschützer Schottlands. Wo willst du hin? Mir Streit suchen. Naja, wozu haben wir uns sonst rausgeputzt? Er wartet in York auf euch, falls ihr Manns genug seid, ihm die Stirn zu bieten. Wir können sie nicht schlagen. Wir können es. Und wir werden es. Ja! Wenn wir siegen, bekommen wir, was keiner von uns je gehabt hat. Ein Land ganz für uns allein. Ich möchte hier bei dir bleiben. Und ich bei dir. Wärt ihr bereit? Einmal nur. Ein einziges Mal nur. Unseren Feinden zu sagen, sie mögen uns das Leben nehmen. Doch niemals nehmen sie uns unsere Freiheit. Mel Gibson, Sophie Marceau in Braveheart. fern sie meistens an zusheisern. Wenn du also hast, kann das mein Leben nehmen. Na gut da. Dir. Ich bin ja. Ente. Isto nicht mercy. Und wir haben dich. Dass tu einRISte ist.